Hallo aus meinem digitalen Unterrichtszimmer. Seit vielen Jahren verwende ich beim Unterrichten das Heft Stringwalker von Cheese Hardog. Deshalb habe ich mich dazu entschlossen, für dich alle 41 Stücke daraus aufzunehmen. Ich habe es in zwei verschiedenen Geschwindigkeiten für dich aufgenommen. Einmal so, dass du dir ein Bild davon machen kannst, wie das Stück letztendlich klingen sollte, damit du entscheiden kannst, gefällt es mir und mag ich es üben oder eher nicht so. Und anschließend gibt es das gleiche Stück noch einmal in einem langsamen Tempo, sodass du mit mir gemeinsam mitspielen kannst. Zwischen den Stücken gebe ich dir immer kurze Informationen dazu. Entweder was wichtig ist zum Aufpassen oder Infos zur Musiktheorie. In diesem Sinne hoffe ich, dass du gut damit arbeiten kannst und dass es dir nützlich sein wird. Wenn du Fragen dazu hast, bitte scheue dich nicht zu fragen, schreib unten in die Kommentare und ich werde dir gern dazu Antwort geben. Viel Vergnügen damit! Stringwalker steht im Viervierteltakt. Die kleinste Notenwerteinheit ist die Achtelnote und deshalb zählen wir in jedem Takt 1 und 2 und 3 und 4 und. Die erste Zeile wird zweimal gespielt, weil es ein Wiederholungszeichen gibt. Das gleiche gilt für die zweite Zeile. Allerdings spielt man beim ersten Mal nur von Anfang der zweiten Zeile bis zum Wiederholungszeichen und beim zweiten Mal spielt man von Anfang der zweiten Zeile die ersten drei Takte, bis dort das erste Haus zu sehen ist, also den Takt, wo erstens innen steht, den darf man beim zweiten Mal nicht mitspielen. Beim zweiten Mal lässt man diesen Takt einfach aus und spielt den Takt, wo das zweite Haus drüber steht, wo also zweitens drinnen steht. Wenn man diesen Takt gespielt hat, steht drunter da capo al fine. Das bedeutet, noch einmal von Anfang bis zum Fine spielen. In Kurzfassung, man spielt die erste Zeile zweimal, die zweite Zeile zweimal, aber mit dem jeweilig letzten Takt, der unterschiedlich ist, und dann wieder die erste Zeile zweimal. Und erst dann ist das Stück aus. Ich wünsche gutes Gelingen und viel Spaß damit. 1 und 2 und 3 und 4 und...